Servus, hallo, habe die Ehre und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heint han mer uns gedacht, sprechen mer mal e paar Themen an, die in die Kommentare drakommen sin. Und da fangen mer jetzt mal gleich mit diesem Herrn an. Und zwar an Amazing Race. Ihr habt mir Nachrichten geschrieben, über und über, überall, über alle möglichen Kanäle, Kommentare geschrieben zum Thema Race. Bloß mit dem Namen habt ihr noch diverse Schwierigkeiten. Aber richtig schwierige. Weil der heißt nicht Rase, Reise, Reis, Reisi oder Rasi. Und der heißt auch nicht Amazing Race. Das ist der Amazing, weil amazing, das ist das englische Wort, nicht das oberpfälzische. Rais. R-A-I-S. Amazing. Den möcht ich noch lernen. Aber wirklich viel. Amazing Race. So, haben wir das Thema mal abgeschlossen? Ich hoffe. Dann haben wir neuerdings, das ist das Neueste vom Neuen, wir sind auf Instagram vertreten. Und das ist alles auch jetzt verlinkt unten in der Beschreibung. Zusätzlich ist verlinkt beim Kanal oben in den Kastel-Dings, Bumster da. Das heißt, wir haben jetzt YouTube, Facebook, Instagram und nicht zu vergessen Snapchat, womit wir auch schon beim nächsten Punkt wären. Ich krieg in letzter Zeit täglich mindestens 15 Snapchat-Anfragen und nur mehr Nachrichten. Also wir kriegen wirklich viel Nachrichten über Snapchat in letzter Zeit, viel Bittler. Und da das bei Snapchat ja so ist, dass ich den Chatverlauf nimmer sehen kann, wenn ich meine Nachricht einmal geschrieben hab, weiß ich oftmals nicht, wenn ihr antwortet, auf was ihr antwortet oder auf was das jetzt bezogen ist, weil ich halt wirklich brutal viel Nachrichten krieg und ich kann halt nicht nachlesen. Also seid mir nicht böse, wenn ich einmal... Was? Du kannst das schon noch lesen. Brauchst du bloß speichern. Ja, ich würde jetzt ja jede Nachricht speichern, da hätte ich was zum Tun. Da brauchst du bloß dranbleiben und auf Zeit. Nee! Ja! Nee! Warum? So viele Nachrichten hast du in deinem ganzen Leben noch nicht gekriegt. Dann sollen sie halt das speichern, dann kannst du auch noch lesen. Nee! Da brauch ich doch noch nichts Besseres zu tun. Ach ja, das musst du denen fragen. Na ja, hat sie jetzt was Besseres zu tun? Nee. Das können sie uns einmal über Snapchat schreiben. Ja. Aber ich kann versichern, wir lesen jede Snapchat-Nachricht, wir versuchen auch jede zu beantworten. Und auch die Bittler, die sehen wir alle. Ich hab zumindest gestern in der Früh acht, neun oder 10 Bittler gekriegt, dass es schneit. Und zwar in Polen, in Tirol, im Rest von Bayern, im Rest von Deutschland. Ich hab gewusst, okay, in halb Europa schneit's. Das ist schon irgendwie komisch. Aber ja, also wir schauen uns das alles an. Und wie gesagt, wir versuchen auch zu antworten. Dann zum Thema Antworten. Werde ich auch immer mal wieder über YouTube angeschrieben. Und das hab ich auch schon mal erwähnt, also die Nachrichtenfunktion von YouTube ist absolut nicht ausgereift, meiner Meinung nach. Weil mir das eigentlich nicht so wirklich angezeigt wird, wenn mir jemand geschrieben hat. Jetzt muss ich halt immer wieder von selber schauen, jetzt kann das sein, dass ich einmal nicht gleich auf irgendeine Anfrage antworten tu, weil es halt einfach wirklich, mir zeigt es nicht an. Bei Facebook, Instagram oder den ganzen anderen Schmarrn, da wird's mir gleich angezeigt. Bloß halt bei YouTube nicht. Also wenn's mir schreiben tät, schreibt's über irgendwas anderes, aber nicht YouTube. Das ist, bäh. Dann haben wir noch einen Punkt, da wird sich der Kollege Reis auch mords freuen. Auf das Isamass-Video haben wir eine riesen Resonanz gekriegt, einen Haufen Aufrufe innerhalb kürzester Zeit und auch eben wahnsinnig viele Kommentare und viele Ideen von euch, was man denn noch alles machen kann. Das fängt bei der Schokomass an, geht über irgendeine Betonmass zur Atommass, zum ISO-Wasser. Wir werden, denke ich einmal, alles probieren. Ja, so ziemlich auf jeden Fall. Was uns irgendwie ein bissel sinnlos erscheint, ist wirklich die Betonmass, weil ich find's für den Schmarrn. Ich hab in meinem Zimmer drin 16 Flaschen Schnaps. Wenn ich jetzt da von jeder ein Stamperl eischitt, dann hab ich irgendein Dreckbrei beieinander, wo kein Mensch saufen kann, wo direkt scheiße schmeckt, blöd ausschaut und wo ich überhaupt nichts davon hab. Und dann schmeiß ich eigentlich bald en Dreiviertel Liter weg. Außer Jetzt möcht's, dass ich vor den da auf den Tisch herspei. Dann machen wir das. Na, das machen wir niet. Ja, somit waren wir eigentlich so ziemlich am Schluss. Ich bitte das zu entschuldigen, wenn der Reis so ein bissel ein Goaßgschau hat. Das wollen sie jetzt nicht wissen, jetzt hör mir auf. Ein Goaßmaus, das, ein Goaßmaus. Ja, wir drehen das Video grad noch 11 Uhr nachts, also das ist ein bissel chaotisch, spontan entstanden. Auf jeden Fall schaut's auf Facebook vorbei, schaut's auf Instagram vorbei, schaut's auf Snapchat vorbei. Ihr könnt uns gern Nachrichten und Bildler schicken. Wir antworten eigentlich so ziemlich auf alles. Wir beißen nicht, ihr könnt uns anreden, wenn ihr uns irgendwas sagt. Haben wir in letzter Zeit einmal öfter. Und ihr könnt natürlich den Kanal abonnieren. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger oder irgendein anderer Schmarrn auf den Kanal kommt. Servus, bis zum nächsten Mal, sagen der Bavaria-Blogger. Und der Amazing Reis. Habe die Ehr. Der Amazing Reis. Ja, merkt's euch.